Der Landsitz, wo Oneggen gähnte, war recht ein Plätzchen zum Gedeihen. Dort durfte, wer nach Glück sich sehnte, dem Himmel wahrhaft dankbar sein. An eines Bächleins klarem Spiegel stand unterm Windschutz sanfter Hügel allein für sich ein Herrenhaus. Sein Giebel schaute frei hinaus auf Saatengold und grüne Matten. Rings lagen Dörfchen still verstreut, Viehherden grasten weit und breit, und flüsternd wölbte seine Schatten des Parks verträumter Wipfelwald ernster Triaden Aufenthalt. Das Schloss, von ernst behäbgen Zügen, wie sich's für Schlösser so gebührt, war würdevoll und streng gediegen nach alter Baukunst ausgeführt. Hochhelle Räume, breite Gänge, im Saal schwerseitene Wandbehänge, des Zarenbild in Hermelin und bunte Fliesen am Kamin. Heute gilt das alles für veraltet, weiß Gott warum. Wie dem auch sei, für meinen Freund blieb's einerlei, welch ein Geschmack darin gewaltet, denn gähnend fand er's ganz egal, ob alter, ob moderner Saal. Er fand im selben Raum behagen, wo vierzig Jahr lang frommbeseelt der Dorfkreis fliegend totgeschlagen und mit der Magd herumkrakehlt. Ein schlichtes Zimmer, eichne Diele, zwei Schränke, Sofa, Tisch und Stühle, kein kleinster Tintenfleck zu sehen. Die Schränke prüfend fand Eugen hier Wirtschaftsbücher, dort die Spender des Seelentrostes, Schnaps, Likör und Apfelwein, ein ganzes Heer, von Annoacht den Volkskalender. Sonst hatte bei der Pflichtenlast der Greis kein Buch mehr angefasst. Allein inmitten seiner Güter, auch weil er sonst noch nichts getan, verfiel Eugen als Ortsgebieter auf einen neuen Wirtschaftsplan. Als freier Geist in engen Zeiten erließ er seinen armen Leuten die altererbte harte Fron. Sie dankten ihm mit Gotteslohn. Darob erboste sich im Winkel der geizge Nachbar, weil für ihn solch Beispiel höchst gefährlich schien. Gespottet ward sogar aus Dünkel. Und endlich kam man überein, das muß ein schlimmer Vogel sein. Erst gab's noch oft Besuch und Gönner, doch weil er sich verschmitzt erwies und jedes Mal sich flugs den Renner im Hinterhofe satteln ließ, sobald er vorn die stark beschwerte Familienkutsche rumpeln hörte, verschnupfte diese Prellerei und mit der Freundschaft war's vorbei. »Der Nachbar ist verrückt, ein Flegel, und Umsturzmann, so frech wie roh, sitzt immerfort beim Glas Bordeaux, vergißt vor Frauen die Anstandsregel, brummt weiter nichts wie »Ja und Nein, der Tropf«, so hieß es allgemein. Dort selbst erschien in jenen Tagen ein neuer Gutsherr auf dem Land, an dem mit gleichem Unbehagen die Nachbarschaft zu kritteln fand. Wladimir Lenski, ein im Busen göttingisch freier Sohn der Musen, von jugendfrischem Hauch umweht, Anhänger Kanz, dazu Poet. Er brachte aus Germaniens Nebeln die Früchte reifer Wissenschaft, Verstand sehr tief, doch rätselhaft, Freiheitsbegeisterung kaum zu kniebeln, Berätsamkeit höchst wunderbar und langes schwarzes Lockenhaar. Noch rein und unberührt geblieben vom Lastertreiben dieser Welt war noch von Freundschaft, treuem Leben, sein ahnungsloses Herz geschwellt. Noch stand es holdem Irrtum offen, noch wiegte ihn ein süßes Hoffen, und gläubig gab sein Schwärmersinn sich noch dem Trug des Lebens hin. Den Zweifel, wenn er leis erwachte, verscheuchte seiner Träume Spiel, wobei er sich des Daseins Ziel als abgrundtiefes Rätsel dachte, sich oft den Kopf darum zerbrach und von der Zukunft Wundern sprach. Er glaubte, eine Seele wäre für ihn bestimmt durch Sympathie, die trostlos sich in Harm verzehre und seiner Harre spät und früh. Er glaubte, treue Freunde ließen sich gern für ihn in Ketten schließen und seien hilfreich jederzeit zu Beistand in Gefahr breit, das Menschenleben, die in Gnade erwählt vom Schicksal. Sein Mitleid mit der Not auf Erden, sein Wahrheitstrieb und Edelmut sowie der Wunsch berühmt zu werden erregten früh sein junges Blut. Die Welt durchschwärmend mit der Leier war ihm an Schillers, Goethes Feuer, in deren Himmel seine Brust empor gelohnt in Sangeslust. Und seiner Muse Holdegaben entweite er der Reine nie. Der Hochflug seiner Poesie war über Erdenstaub erhaben von träumerisch-naivem Schwung und schöner, keuscher Mäßigung. Er sang von demutsvoller Liebe und harmlos war sein Lied und rein wie eines Mägleins Unschuldstriebe, wie Kindestraum, wie Mondenschein, dem, wenn er nachts so friedlich leuchtet, die Sehnsucht ihren Kummer beichtet. Er sang von Wehmut, Trennungsharm, von Nebelduft und andrem Schwarm, von Rosen, die romantisch sprossen. Er sang von Ländern fern und weit, wo in verschwiegner Einsamkeit einst bitter seine Zähren flossen. Er sang von frühem Tod sogar, ein halbes Kind, von achtzehn Jahr, In dieser Wüste, wo von allen ihn nur Eugen nach Wert bemaß, empfand er wenig Wohlgefallen an seiner Nachbarn derbem Spaß und ihren lauten Trinkelagen. Auch ihr Gespräch von Wirtschaftsfragen, Heuernte, Dung und Ackerfrucht, Familie, Wein und Hundezucht gebrach zu sehr an Geistesblüten poetisch reiner Harmonie, Verstand, Gefühl und Fantasie, um für den Tonersatz zu bieten. Das Schlimmste freilich war dabei der bessern Hälfte Klatscherei. Als hübscher Bursch mit viel Vermögen kam Lenski als ein freiers Mann den Landfamilien sehr gelegen. Jedweder Mutter lag daran, den halben Russen einzufangen. Er kommt, gleich wird drauf losgegangen, wie öde doch das Einerlei des Hages stolzen Lebens sei. Zum Samovar wird herbefohlen, schön Dunja macht den Tee geschwind, man flüstert, sei recht lieb, mein Kind, dann läßt man die Gitarre holen und Dunja flötet. Wehe dir, komm auf, mein gültnes Schloss zu mir. Doch Lenski schien aus guten Gründen solch zarte Fessel noch zu scheuen und wünschte, statt sich schon zu binden, vorerst Onjeggens Freund zu sein. Es glückte. Zwischen Fels und Fluten, Gesang und Prosa, Eis und Gluten gab's eher noch ein Bindeglied. Auch schuf der Wesensunterschied den beiden anfangs viel Beschwerden, doch man gefiel sich, wurde warm, ritt täglich aus, ging Arm in Arm, um schließlich eng vertraut zu werden, wie denn, mir selber ist's passiert, Faulenzerei zur Freundschaft führt. Zwar ist auch solche Freundschaft selten, weil unser blinder Dünkel meint, daß andere bloß für Nullen gelten, wodurch man selbst als eins erscheint. Uns düngt, wir seien Bonaparte und blicken von der steilen Warte, auf die zweibeinge Kreatur. Für uns ist sie ein Werkzeug nur. Da war Eugen noch gut zu leiden, denn eben, weil er ganz und gar kein Freund der lieben Menschheit war, verstand er scharf zu unterscheiden, so daß er manchen gelten ließ und seinem Herz Respekt erwies. Drum ließ er Lenski ruhig schwärmen, begeistert in den Himmel schauen, sich an der Rede Glanz erwärmen und arglos seinen Sinnen trauen. Ihm war's so neu, so ungewöhnlich. Auch hielt er von Natur versöhnlich mit kühlem Widerspruch zurück und dachte, soll ich ihm dies Glück der kurzen Täuschung jetzt schon rauben? Das tut die Zeit ja später doch. Mag denn dies Herz einstweilen noch ans Paradies der Erde glauben und nach Sicht drum dem jungen Blut, dem jungen Wahn, der jungen Glut. Sie stritten über jede Frage, die Stoff zum Disputieren bot, das Völkerschicksal grauer Tage, das Leben vor und nach dem Tod, das Vorurteil, an dem wir kranken und unserer Weisheit enge Schranken, ja oft sogar ward Gott und Welt noch ernster Prüfung unterstellt. Wenn dann sein dichter Herz ihm pochte, trug Lenski, der sich gern verlor, Fragmente seiner Lyrik vor. Und Freund Eugen, der Lächeln mochte, ergab sich mit Geduld darein und ließ ihn hochpathetisch sein. Ihr liebstes Thema war daneben der Leidenschaften Tyrannei. Eugen, schon mehr gereift im Leben, beschränkte sich zumeist dabei auf melancholisch ernste Glossen. Wohl dem, der Liebe tief genossen und ihr zuletzt sich doch entwand, noch besser, wer sie nie gekannt, der Lockung durch Verzicht begegnet, dem Haß durch Spott, im warmen Nest bei Weib und Freund sich wohl sein lässt, von arg wohnfrei Freisein Schicksal segnet und nie sein hübsch ererbtes Geld dem Spieltisch zur Verfügung stellt. Sobald wir in der Weisheit Hafen nach manchem Sturm gelandet sind, Begierden, Wunsch und Triebe schlafen, und nun dies ganze Labyrinth durchkämpfter Qual verfehlter Ziele, der Nachhall einziger Hochgefühle, die mühsam wir zur Ruhe gebracht, uns nur noch leise Lächeln macht, dann lauschen wir mit Wohlbehagen der heißen Jugend Herzenswahn. Hört doch der blinde Veteran, der einst im Fels sich brav geschlagen, noch gern in seiner Altersruh berichten jüngere Krieger zu. Wogegen immer überschwänglich die Jugend nicht zu schweigen weiß, ihr rascher Mund gibt unbedenklich Hass, Liebe, Glück und Kummerpreis. Sich selbst als Veteranen fühlend vernahm Eugen den Ernsten spielend wie sein Poet so nach und nach das Siegel seines Herzens brach und sein Geheimnis zarter Triebe dahingab an des Freundes Schoß und so empfing er mühelos die scheue beichte erster Liebe ein bunt Gewirr von Schwärmerei das alte Lied doch ewig neu. Er liebte ach wie heutzutage kein Einzger mehr in Lieb entflammt und wie vom Los zur Liebesplage nur der Poet ist noch verdammt in steter Sehnsucht steter Trauer in ewig gleichem Wonneschauer in ungemindert heißem Brand kein Aufenthalt in fremdem Land kein Holzgetendel mit den Musen nicht Studium nicht Trennungszeit nicht Freundschaft noch Geselligkeit noch anderer schöner Mädchen Busen nichts nichts hatte jedes Band gesprengt den Trieb des Herzens abgelenkt er hatte früh schon aus der Ferne sich an Klein-Olgas-Reiz erbaut und unschuldsvoll ein Knabe gerne dem Spiel der Kleinen zugeschaut es oft im Garten selbst geleitet und so die Neigung vorbereitet bis hier Mama und dort Papa im Geist das künft Gepärchen sah auf diesem stillen Erdenfleckchen war sie erblüht zu keuscher Pracht von Eltern Augen treu bewacht wie ein verborgenes Maienglöckchen im Grün versteckt das holde Ding vor Bienchen wie vor Schmetterling sie schenkte ihm zu stiller Feier den ersten Traum der Seligkeit der erste Seufzer seiner Leier war ihrem süßen Bild geweiht ade ihr goldenen Jugendspiele nun zog es ihn zur Waldeskühle wo Einsamkeit und Schweigen wohnt zur dunklen Nacht zu Stern und Mond dem guten Mond der Himmelsleuchte die uns auf jungem Liebespfad so oft ein treuer Kamerad so oft ein Trost in Tränen deuchte und die man später nur noch kennt wenn sonst wo kein Laternchen brennt stets artig folgsam sanft bescheiden stets heiter wie das Morgenrot unschuldig wie es dich das Freuden gleich einem Kuss den Liebe bot die Augen blau die blonden Zöpfchen der Gang der Wuchs das feine Köpfchen dies alles zwang in Olgas Bann jedoch in jedem Schund Roman man liest ihn wohl in Musestunden wird euch ihr Konterfei beschert ich selber hab es einst verehrt doch später recht banal gefunden drum laßt uns ohne umzusehen zur älteren Schwester übergehen sie hieß Tatjana solcherweise bin ich's zuerst der unverzagt euch diesen Namen niederer Kreise gar im Roman zu bieten wagt warum auch nicht er klingt poetisch ob schon ich weiß es zartästhetisch geschulten Ohren sehr trivial vulgär nun in der Namenwahl von unseren Versen ganz zu schweigen vermögen wir trotz Bildungslack wir alle weder viel Geschmack noch eben viel Kultur zu zeigen uns blieb vom Segen höheren Lichts nur Affektiertheit weiter nichts kurzum Tatjana hieß sie eben mit jener frischen Wangenpracht der Schönheit und dem quicken Leben der Schwester war sie nicht bedacht schwermütig wortkarg ernst und eigen scheu wie ein Reh im Wald des Schweigen erschien sie im Familienkreis wie ein verpflanztes fremdes Reis den Eltern zärtlich anzuhängen verstand sie nicht als Kind sogar vermied sie schon sich in die Schar der Spielgenossen einzumengen und hockte lieber ganz allein am Fenster um für sich zu sein solch stundenlanges Träume Spinnen von Kindheit auf ihr liebster Hang verklärte ihren weichen Sinnen den dörflich stillen Alltagsgang zum Nähen wie zum Handarbeiten gelang es nicht sie anzuleiten dergleichen häuslich frohe Pflicht geriet den zarten Händchen nicht den Trieb zum Herrschen offenbaren sonst Mädchen zeitig schon das Kind erzieht sein Püppchen lernt geschwind die spätere Kunst in jungen Jahren und wiederholt mit strengem Ton dem kleinen Balk Mamas Lektion Doch selbst in diesen Kindestagen ließ Tanja derlei Spielzeug ruhen Sie mochte nie die Püppchen tragen mit ihnen schwatzen zärtlich tun auch nichts von Kinderspäßen hören Allein bei schönen Schauermeeren am warmen Herd zur Winterzeit ward ihr das Herzchen wohlig weit Selbst wenn die amme Spielgenossen zum Fangball auf die Wiese rief und Olga fröhlich sprang und lief tat sie nicht mit und schien verdrossen weil Lust und Lärm der kleinen Schar dem ernsten Kind zuwider war Vor Tagesanbruch stand sie gerne schon am Balkon vom Schlaf erfrischt wenn nach und nach der Chor der Sterne am gleichen Horizont verlischt die fernen Hügel rot zerfließen früh Winde sanft den Morgen grüßen und dann im Glanz der Tag erwacht im Winter selbst wenn tiefe Nacht noch hüben in den Tälern schlummert und drüben blass und still der Mond auf dunklen Wolken schleiern thront der graue Ostenträge schlummert war sie gewohnt bei Kerzenschein schon zeitig aus dem Bett zu sein dem stillen jungen Mädchen galten Romane längst als höchste Lust Rousseau's und Richardsens Gestalten belebten ihre Schwärmerbrust ihr Vater der als komisch trister beschränkter kauz und haus nie bücher las deshalb den kram für harmlos leichten plunder nahm versäumte weil er nichts entdeckte bei zeiten auf der hut zu sein welch schmöker seinem töchterlein nachts über unterm kissen steckte ob zwar ja doch mama sogar durch Richardson ganz närrisch war die hielt auf ihn so große Stücke nicht weil sie selbst ihn etwa las und loveless diesen schuftvoll Tücke mit Grandison dem edlen maß nein bloß weil einstmals die Cousine in Moskau die Comtesse Pauline von beiden gar so oft erzählt da war sie selbst noch unvermählt verlobt zwar aber glomm in Schmerzen für einen andern jungen Mann der ihre Neigung rasch gewann ein Grandison nach ihrem Herzen ein Spieler dabei sehr galant ein Gag und Gardeleute nannt sie trug sich wie dies Wunderwesen stets ganz modern und höchst geziert ward aber ohne Federlesen doch mit dem ersten kopuliert der fuhr in wohlerwogner eile damit ihr wundes Herzchen heile mit ihr davon aufs stille gut dort kam zunächst die tränenflut sie sträubte sich und schrie und stöhnte bis allgemach nach Zwist und Zank beschwichtigt durch den Wirtschaftsgang ihr trotz sich friedsam eingewöhnte hat Gott doch dem der Glück entbehrt Gewohnheit als Ersatz beschert sie half den Kummer überwinden der andern Balsam von sich wies und lehrte bald ein Mittel finden das jeden Schmerz vergessen ließ und und zwar die Kunst durch feine Schlingen den Gatten und das Joch zu zwingen um selbst das Räderwerk zu drehen und gleich ging alles wunderschön sie zankte mit den Ackerleuten schor Köpfe salzte Pilze ein nahm alles selbst in Augenschein ließ samstags sich ihr Bad bereiten ohrfeigte ab und zu die Magd und ließ den Gatten ungefragt wenn vormals sie ins Album Verse schrieb das Bäschen süß Pauline nannte die Stimme bis zum Flöten trieb die Taille ganz unglaublich schnürte und unser N das ungezierte französisch durch die Nase sprach ließ jetzt solch Unfug gründlich nach Korsett und Album nebst Pauline das Näseln das gebildet tun ward abgetan sie rief auch nun kurz weg Akulka statt Seline und trug zu raus nur Haube noch und Watte Flaus Ihr Mann gewohnt sich still zu schicken stets sanft und liebreich im Verstehen vertraute ihr in allen Stücken und ließ sich nur im Schlafrock sehen Sein Tag verfloß in Ruh und Frieden und kamen abends froh beschieden die Nachbarn zum Besuch kutschiert dann ward gemütlich diskutiert der liebe Nächste vorgenommen ein heitres Späßchen laut belacht und prächtig so die Zeit verbracht bis Olga mit dem Tee gekommen hernach geschmaust die Uhr befragt und schließlich gute Nacht gesagt sie hielten sich im schlichten Rahmen altbiedrer Art behaglich frisch stets in der Fastnachtwoche kamen die fetten Plinsen auf den Tisch und zweimal jährlich ging man beichten der Mummenschanz und Christmarkt reichten zu ihrer Kurzweil völlig aus am Pfingsttag wenn im Gotteshaus die Bauern gähnend Messe hören vergossen sie so rührsam nett paar Tränchen auf ihr Pfingstbüket Bei Tisch kam stets der Quast zu Ehren und Gästen ward wie sich's gebührt genau nach Stand und Rang serviert So kamen beide in die Jahre bis eines Tags der Alte starb und friedlich schlummernd auf der Bahre sich einen neuen Kranz erwarb er starb ein Stündchen vor dem Essen von allen Nachbarn unvergessen und Weib und Kindern laut beweint als treue Seele niemand Feind er war als Herr so sanft und gnädig und über seinem Totenschrein verkündet ein Gedächtnis Stein hier ruht in Gott der Sünden ledig erlöst von aller Erden Qual Herr Dmitri Larin General Alsbald nachdem er heimgekommen trat Lenski vor die stille Gruft die teure Ruhstatt dieses Frommen und machte sich in Seufzern Luft war sturm bewegt und weinte lange pur Jorik sprach er wehmuts bange auf seinen Armen trug er mich ließ oft das knäblein väterlich mit seinen blanken orden spielen er hatte Olga mir geweiht er sprach erleb ich noch die Zeit und übermannt von Schmerzgefühlen schrieb Lenski mit erhabnem Sinn ein Verschen auf den Grabstein hin um gleichen Ortes unterzehren auch seiner Eltern Trauermahl mit einem ernsten Spruch zu ehren ach hier im bunten Erdental ist kurz erblühen und schnell erkalten nach unerforschtem Schicksals Walten das Erbteil aller Kreatur und eine folgt der andern Spur so sprießt in kurzen Erdentagen die Menschen saat und welgt hinab zu ihrer Ahnen dunklem Grab auch uns wird bald die Stunde schlagen Da unsern Leib, wie's Gott so lenkt, Der Enkel in die Grube sinkt. Drum, Freunde, schlürft in vollen Zügen Des Lebens kurz bemessene Lust. Ich, freilich, kenne seine Lügen, Bin mir der Täuschung kühl bewußt Und mag den Irrwahn nicht mehr teilen. Ein leiser Wunsch nur quält zuweilen Mein Herz in ungewisser Pein. Ich möchte nicht verurteilt sein, Ganz spurlos aus der Welt zu scheiden, Begehre keinen eitlen Ruhm, Nur soll mein Erdenpilgertum Sich noch in solchen Schimmer kleiden, Daß freundlich, wenn auch matt beschwingt, Ein Schall doch von mir Kunde bringt, Um da und dort ein Herz zu rühren, Daß vom Geschick bewahrt fortan Mein Lied im Strom sich nicht verlieren, In lähtes Nacht versinken kann. Ja, daß vielleicht, o schönstes Hoffen, Einst noch der dümmste Narbe troffen, Vor meinem Bilde stille steht Und staunend ausruft, Welch Poet! Dir aber sag ich treu verbunden, O Freund, der musenwärmsten Dank, Wenn mein bescheidner Flüchtgesang In deiner Brust Asyl gefunden Und gönnerhaft dein Finger rührt Den Lorbeer, der das Haupt mir ziert.